Eben zu Kevin rüber gerannt. Der hat XXL Forelle drauf. Yeses! Deine Größte, ne? Ja. Da ist Kevin. Moin. Hi. Hier unten Sönke. Kennt ihr auch noch. Moin. Mein Kopfschlag. Hast du auch Schraube? Nee, Heiwund. Ja, Heiwund. Ah, Schade. Alter. Und wie fühlt sich das an? Noch scheiße, was ich hab. Ja, jetzt heimt sie, glaub ich. Ja, ja. Ja! Ja! Der Eger! What the fuck is going on? Ja, Kev Zell. Da hat er das Glück gehabt. Ich denk mal, auch die ist eine 8 Kilo.